Mal sehen, wie gut du Pocahontas kennst. Ich höre den Wind, ja? Und was sagt er dir? Ich kann es nicht verstehen. Que, que natura, du wirst es verstehen. Lausche mit dem Herz, dann wirst du verstehen. Lass den Weg dir weisern von den Wellen, die vergehen. Er sagt, etwas kommt auf uns zu. Seltsame Wolken. Lausche mit dem Herz, dann wirst du verstehen. Was siehst du da? Wolken. Was meint Pocahontas mit seltsamen Wolken? Wenn du es weißt, dann schreib es doch in die Kommentare.